Es gibt eine Art Balken, der Cantilever-Balken genannt wird. Der Ausleger ist an einem Ende befestigt und am anderen Ende frei. Architekten nutzen freitragende Arme für innovative Konstruktionen. Der Bauingenieur entscheidet, wie viel Last das freie Ende tragen kann. Sie berücksichtigten das Material des Trägers, die Dicke und Länge des Trägers sowie die Verbindungsfestigkeit an den feststehenden Enden. Die Ergebnisse zeigen, wie der Balken auf Belastung reagiert. Warum ist das relevant? Ihr Laden ist voller Freiträger. Jeder Fräser hat einen. Sie ist an einem Ende befestigt und am anderen Ende frei. Das freie Ende bewirkt intensive Auslenkung. Er besteht aus diversen Materialien. Es ist in verschiedenen Durchmessern erhältlich und kann auch in der Länge unterschiedlich sein. Es gibt mehrere Verbindungen. Werkzeughalter bieten unterschiedliche Konustypen mit verschiedenen Zugkräften. Werkzeuge werden eingespannt, eingeschrumpft oder angedrückt. Die Kraft auf das freie Ende variiert kontinuierlich. Zähne treffen auf das Werkstück und lösen während des Abzugs Kräfte aus. Drehzahl und Zahnanzahl bestimmen die Frequenz solcher Stöße. Jeder Impuls verursacht Werkzeugauslenkung und Rückschlag. Auslenkung hängt von Schnittbreite und Tiefe ab. Frequenzen müssen präzise abgestimmt sein. Wenn der Zahn zu früh kommt, bleibt zu viel Material für den nächsten Zahn zurück. Kommt es zu spät an, ist der Zahn überschnitten. Bei pünktlicher Erfüllung versagt es schneller und kann Teile verschrotten. Das Schneiden ist leise und präzise, was die Oberflächenbeschaffenheit und die Lebensdauer der Werkzeuge maximiert. Werkzeugfrequenz wird mittels Knock-Tests gemessen. Geschwindigkeits- und Tieftischstatistik erscheinen als Stabilitätsdiagramme. Firmen testen Produkte anhand von Stabilitätskeulendiagrammen. Werkzeughalter und Maschinenkombinationen zeigen einzigartige Diagramme. Das Diagramm zeigt die Spindelgeschwindigkeit auf der unteren Welle und die Schnitttiefe links. Weißer Bereich. Synchronisation führt zu Stabilität. Der rote Bereich ist instabil und das Werkzeug flattert. 5 Werkzeughalter wurden im identischen Bearbeitungszentrum getestet. Wie Sie sehen können, ist die Montagezeit für jedes Werkzeug sehr unterschiedlich und die Leistung ist sehr unterschiedlich. Anschließend haben wir die gleichen Werkzeugbaugruppen an 5 verschiedenen Maschinen getestet und die Leistung war wiederum sehr unterschiedlich. Ein einfach nutzbares Testkit passt in jede Tasche. Stabilitätsdiagramme sind interaktiv und leicht bedienbar. Schnittänderungen aktualisieren Berechnungen von Automatik. Oberflächenfehler, Beschaffenheit und Metallentfernung werden prognostiziert. Rechnungen und Umwandlungen erfolgen unmittelbar. Dashboards können gespeichert oder später verwendet werden. 4 Werkzeugkomponenten lassen sich vergleichen für optimale Auswahl. Dashboards sind teilbar und geräteübergreifend zugänglich. Idealer Copilot mit CNC-Programmierung. Unsere App optimiert mit Testläufen Feinabstimmungen und Auswertungen. Für weitere Informationen besuchen Sie www.taptest.co.